Es ist 20.34 Uhr und meine Mama muss staubsaugen. Gigi. Ätzend. Ich habe kein Wort verstanden, was ich dir gesagt habe. Stimmt. So, how's it look? Am I still going to be pretty when this heals? Are you going to be okay? Oh, I'll be fine, darling. Gonna take a lot more than a couple smacks with the radio to take me out. Hey. Hey, ich wollte doch. Mütter halt, ja. Bisschen witzig sein. Hä, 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 hä. Aber da kenne ich. Der hält so viel Shit aus, ne? Aber das nicht, oder wie? Hä, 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 hä. Hä, hä, hä. Entschuldigung, Herr Junior. Du bist besser als ich, als ich bin. Ich werde dich mehr als ein Mann als ich bin. Aber Mann, das ist so nett. Er wird schwer. Wie sein Vater. Oh, Alvin hat nicht so gesehen. Aber ja, das Mann hat einen Paar. Ich sollte mich aufgeben. Alvin hat nicht so gedacht. Ich werde das denken, wenn ich an Alvin Junior hier sehe. Alvin sollte hier sein, zu Hause sein. Es sollte ihn sein, nicht ich. Carver ist derjenige, der es getan hat, nicht du. Ja, ich glaube. Aber ich kann mich nicht so schuldig sein. All done. Thank you, sweetie. Yep. Are we ready to go? Let's head out. Oh man, oh man, oh man, Leute. Gibt gerade so wenig zu reden, ne? Weil ich kann die ganze Zeit nicht reden, weil die reden. Miles to go, Achievement. Yeah. Wupp wupp. Was ist das? Hey, ich spreche mit dir. Was? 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 Weil. too viel Atme, Okay, but I could use the rest it'd be safer to rest in there where there's a fence Can we just try and have a calm quiet night? Please that sounds nice. Yeah Yeah, it does. Oh Sorry about that. It's alright, buddy. It's alright if we're staying we should scout this place out All right, y'all wait here. I'll go make sure this ain't some walker nest we're locking ourselves into. I'll go with you See if, see if you can calm me down a bit Und schon ist es leise Hehehe Me neither. I think he likes you Calm track down for you That's a good sign. He's cute. Yeah, he is isn't he? Most babies are pretty ugly this soon after being born. That's true. They usually look like weird little aliens Here I got him Stimmt Come on over. It's safe Ich meine, der Russe tut ja schon ein bisschen leid mir. Also mir ein bisschen leid, so ne, aber Man, das ist so ein Arsch gewesen, aber er tut mir auch leid Aber er ist so ein Arsch gewesen Aber er tut mir auch leid Hehehe vor allem für mich gestern Hörst du, Luc? Ja, Mann. Hörst du, Luc? Danke Also das machte dich, was? 27? 23 Verdammt Verdammt So is das How I feel a lot older don't even start with that shit Got out of college Five years ago feels like a million years I don't have to worry about paying off them student loans I hear that I'm sure that some asshole sitting on that paperwork waiting to Collect what did you study Majored an Art History That's cool Sounds like he majored in working in a coffee shop pretty much oh stop it Ich bin ein Miner in Agrikulturen, um den alten Mann zu glücklich zu machen. Oh, ich habe fast vergessen. Wir sind es für eine besondere Zeit, und weil es dein Geburtstag ist und alles ist, ich denke, das ist so gut ein Zeitpunkt als any. Du denkst, dass das eine gute Idee ist? Clementine, nach dem Tag, die wir hatten, ich denke, es ist die beste Idee, die ich habe. Ich glaube, ich glaube, sie sagt, dass sie es einfach einfach zu machen ist. Genau. Ich fühle mich ein bisschen schuldig, um zu nehmen, um zu nehmen. Woah, warte, du musst eine Toast. Ich bin nicht wirklich der... Ich bin mein Geburtstag, der Junge. Es muss nicht sein, aber es bedeutet, dass wir alle etwas haben, um zu essen. Oh, wir können nur die Bautel überwenden, um zu nehmen. Los geht's. Ahem, ahem. Für die liebte, die wir verloren haben, und für die Hoffnung, dass wir sie wiedersehen. Someday. Hier, hier. Das war wirklich gut. Ja? Ich habe nicht gesagt, dass es ein Rhyme ist, das war... Well, ich habe erst, watch. Ich glaube, die Fenze hat uns ziemlich sicher. Wir können nicht zu bemerksam sein. Ich kann es nicht. Nein, du bleibst. Clem, lass ihn gehen. Ich werde auf den Hohen in der Fenze gehen. Holler, wenn du etwas brauchst. Danke, Kenny. Fertig ist wirklich gut. Plenty of room, wenn du dich wärmerst. Vielleicht in ein bisschen. Ich habe nicht erwartet, dass sie zurückkommen. Just als ich dachte, dass ich sie herausbekommen habe. Sie ist in der Überraschung. Das ist eine gute Sache. Sie hat uns geholfen. Ich weiß, ich weiß. Ich weiß nur, ich weiß nicht, was sie hat all das. Wir sind glücklich, dass sie hier haben. Ich bin glücklich, dass sie hier ist. Na, sie hat uns geholfen, da. Also, das macht sie okay in meinem Buch. Na, es ist kein Geheimnis, wie du fühlst. Oh, come on. Ich bin nur teasen. Ed war dumm. Ich verstehe. Sie ist eine schöne Frau. Once du pastest all das Dürfen und Guts. Ich weiß nicht. Ich glaube, ich habe nur... ...wann sie vergessen, dass all diese Sache für 10 Minuten. 10 Minuten? Man, das ist lange, als ich nachzudenken. Hey! Okay, es war nicht 10 Minuten. Come on. We got a little one around. Sorry. Forget I said anything. It's my fault for bringing it up. I know what you guys are talking about. I certainly hope not. You're talking about kissing stuff. Uh, yeah. Yes, yes. That, that is exactly it. Was there any kissing? You shut your mouth right now. The both of you. Maybe she came back for you. Ich denke nicht. Could be. I don't know what to say to that. I'd come back for you. You know what I mean. Well, thank you, Clem. I do the same. Luke's a regular cast and know. Hey, shut up. Don't be modest. Your moves are working on all the ladies. Worked on me. Kenny is like a uncle. Luke is like a brother, right? So Clem irgendwie. I just did it too, didn't I? Sorry. It's the drink talking. They say a drunk man's talk is a sober man's thoughts. Well, I ain't a man. So they can take that shit somewhere else. Clem, go see if you can get Jane and Kenny over by the fire. It's too cold for them to be out there like that. Oh, and here. Maybe a swig of this will change the mounts. Also ich denke, Bonnie stirbt noch irgendwie. Irgendwann. Tatsächlich. So much nicer by the fire. Also ich weiß nicht warum, aber ich denke... Bonnie stirbt noch. I'm sorry about your sister. Leave me alone, please. Oh, der tut mir schon leid, ne? Aber er ist auch ein Arsch. Riesenarsch. Aber er tut mir auch leid. Er hat seine Schwester verloren. Das tut mir halt echt leid. Hey. Tschüss. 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 Bis zum nächsten Mal.